Hallo ihr Lieben und herzlich willkommen zu einem neuen Video von Spiel mit mir Kinderspielzeug. Ich habe heute wieder was für alle Puppenfreunde unter euch und zwar den Steffi Love Baby Pool. Da haben wir unsere Steffi und auch noch, ich glaube, zweieiige Zwillinge, einmal ein Mädchen und einen Jungen. Und die können dann hier gemeinsam mit ihrem Wasserspielzeug hier in diesem Pool planschen. Der hat auch noch eine kleine Rutsche für die beiden. Geeignet für Kinder nicht unter 3 Jahren und hergestellt von Simba. Schauen wir uns mal an, was alles dabei gewesen ist. Wir haben hier so einen Schwimmring in Seesternform. Da kann dann eins der Babys Platz nehmen, also sich einfach reinsetzen. Und dann geht es auch nicht unter. Also so ähnlich wie Schwimmflügel, nur eben nicht an den Armen, sondern um den ganzen Körper rum. Dann haben wir hier noch so eine kleine Trinkflasche, vielleicht für das andere Baby, was nicht gerade im Wasser ist. Und das hier ist der kleine Kinderpool. Da sind auch noch so Delfine am Grund, 2 Stück, einmal ein etwas größerer und etwas kleinerer. Und die Rutsche, die lässt sich nicht abnehmen, die ist hier fest installiert, ist auch ziemlich klein, weil die eben nur für die kleinen Puppen gedacht ist. Ups, das geht sogar auch mit dem Seesternschwimmreifen. Und die Mama, die hat einen pinken Badeanzug an, lässt sich auch bewegen in den Gelenken, also sowohl in den Armen als auch in den Beinen. Hinsetzen kann sie sich auch und der Badeanzug, der besteht nicht aus Stoff bei ihr, sondern der ist so auf den Körper gedruckt. Da sind dann auch noch so kleine Schmetterlinge oder nee, Blumen sind das drauf. Und bei den beiden Kindern, da haben wir so kleine Stoffbadeanzüge aus Baumwolle, einmal in rosa-weiß gestreift und der Junge, der hat eine Badehose an, in blau-weiß gestreift. Ich denke, ja, die Sachen sind jetzt vielleicht nicht unbedingt aus so Badebekleidungsstoff, aber die werden trotzdem ganz schnell trocknen können. Wir werden jetzt mal hier in diesen, upsala, wir werden jetzt mal hier in diesen Pool Wasser hineinlassen und dann können die beiden Kleinen schwimmen. Der Junge kann ja hier bei der Mama auf dem Schoß sitzen und gefüttert werden, während das andere kleine Zwillingsmädchen schon mal rutschen gehen kann. Vielleicht müssen wir es ein bisschen anstupsen. Die Rutsche ist wirklich super kurz, aber das ist ja auch eher ein Babybecken. Und dann kann es hier gemeinsam mit seinem Seesternschwimmreif ein bisschen im Wasser spielen. Schade ist, dass nur ein Seesternschwimmreif dabei gewesen ist und eine Nuckelflasche. Das heißt, ein Baby müsste immer außerhalb des Beckens sein. Das andere könnte ein bisschen schwimmen oder man muss eben die ganze Zeit die Babys so festhalten, damit sie nicht untergehen. Das war es jetzt zu dem Steffi Love Baby Pool. Ein wirklich niedliches Set, wie ich finde. Wenn es euch gefallen hat, gerne einen Daumen nach oben geben. Schreibt mir in die Kommentare, ob ihr gerne ins Freibad geht, wenn es die Temperaturen zulassen. Und wenn ihr es noch nicht gemacht habt, abonniert natürlich und vergesst nicht, auf das kleine Glöckchen zu drücken. Bis zum nächsten Mal. Tschüss!